Märchen auf Ruhrpottisch. Geschrieben von den Gebrüdern Grimm, übersetzt ins Pottische von Michael Göbel, vorgetragen von Jack Tango und produziert von Marcy Machine. Sterntalers. Et war einmal eine kleine Schicksal, dem war Vater und Mutter gestorben. Und et war so abgebrannt, dass et kein Kabüske mehr hatte, darin zu wohnen. Keine Furzmolle, um darin zu pennen. Und eigentlich gar nichts. Bis auf ein Plörren, die et am Leibe trug. Und ein Kanten Brot, was et ihm Mitleid Herz schenken tat. Et war immer gut und fromm. Und weil et so Muttersehen allein und von der ganze dreckige Welt verlassen war, tapste et in aller Hoffnung und Vertrauen an Gott in der Feld. Da begnächte ihm einen armen Kerl, der sprach: Ey, hör mal, gib mir was zu futtern. Hab so einen Kohldrampf, Weiße. Er reichte ihm den ganzen Knall Brot und sagte: Gott segne es dir. Und latschte weiter. Da kam ein Blach, der jammerte und sprach: Hör mal, et friert mir so am Schädel. Hasse wat, wo ich den Kopf bedecken tun kann? Er tat es seine Plümmelmütze ab und gab es ihm. Und als es noch ein Weilchen rumgelatscht war, kam wieder ein Blach und hatte kein Pullover und schnatterte sich ein ab. Da gab es ihm sein Fummel und ging weiter. Noch weiter kam eins und bat ums Röcksken. Da gab es das von sich her. Endlich gelangte es in den Wald und es war schon finster geworden. Da kam es noch eine Göre und bettelte ums Hemdsken. Und das fromme Mädchen dachte: Es ist finstere Nacht, da kann mich keiner sehen tun. Da kannst du ja das Hemdsken weggeben. Da zog es sich es aus und gab es auch noch her. Und wie es so stand und nichts mehr am Leibe hatte, also nackig war, fiel mit damit aus heiterem Himmel Sternkes auf die Erde nieder. Und es waren lauter blitzeblanke Talers. Und wie es doch gleich ihr letztes Hemdchen hergegeben hatte, hatte es mit einmal ein neues an. Und es war aus allerfeinsten Linnen. Da sammelte es die blanken Talers ein und waren echte Krösus und reich fürs Lebtag. Und wer nicht gestorben ist und nicht mit Moneten umgehen konnt, dann fechtelt es immer noch mit kurzem plörrigen Hemd unter Wald und sammelt heute noch Pullen. Märchen auf Ruhrpottisch. Geschrieben von den Gebrüdern Grimm, übersetzt ins Pottische von Michael Göbel, vorgetragen von Jack Tango und produziert von Marcy Machine.